bist koi echter Bayer net, wenn's koi Isarmaß net kennst. Auf geht's, ich zeig's dir. Also wichtig und richtig, wir brauchen natürlich wieder einen Maß zum Krug und dazu kommt natürlich ein sauberes Weißbier sowie ein super Blue Curaçao und einen frisch gezapften, gepressten Apfelsaft. Und kein Orangensaft und kein weißes Limo und kein gelbes Limo und was weiß ich was, sondern das sind die drei Zutaten. Mehr brauchst du nicht. Öffnen wir mal akkurat, wie man's in Bayern macht, das Weißbier. Genau so machst du's nämlich. Da muss noch ein bissel was außerrauchen, dass da richtig, weißt du, wie das grad geschossen jetzt. Als allererstes zieht man das Weißbier in den Maßkrug. Kann natürlich sein, wenn du es nicht ausgespart hast, dass es schaumt, wie jetzt da grad. Aber wie gesagt, halber Liter gehört eingeschüttet. Bissel was drin lassen, wie wir's ja schon gelernt haben. Muss treiben wie die Alte letzte Nacht, damit's richtig schön außergeht, die ganze Gaudi. Dann presst du's aus wie Milchkuh, druckst richtig die letzten Tropfen von dem schönen Gebräu außer. Das ist ganz, ganz wichtig. Dann schaut das ja so aus. Dann schütten wir unseren Apfelsaft in dem Fall drauf. Natürlich auch. War klar, wenn du das jetzt draufschützt, so, dass die ganze Scheiße übergeht. Schützt das ungefähr bis daher. Muss schnell kurz meinen Staubsauger aktivieren für die Teletubbies. Kann es sein, dass du dumm bist oder so was? Perfekt, dann haben wir das und jetzt kommt zum Schluss natürlich die Blue Curaçao drauf. Und dann wird die Isarmaß zu Isarmaß, weil dann wird's nämlich grär. Du darfst wirklich einen schönen Schluck draufschütten, weil wir haben es ein bissel verfälscht. Wächst es, wie das wird. Zack, die Bohne. So, da. Und normalerweise wird's eigentlich grün, gell? Aber irgendwie wird das blau. Nein, da musst du ein wenig umrühren noch. So, jetzt wird's grär. Siehst du das? Siehst gar nichts, oder? Und so schaut eine richtig schöne Isarmaß aus. In diesem Sinne, Prost. Oh, das ist richtig geil. Das ist richtig geil. Eigentlich hätte man so ein Ranking einführen können, gell, aber was nicht machen. Aber die Isarmaß gebe ich ein Ranking von 8 von 10. Ganz einfach. 8 von 10, Beste. Wenn du noch weißt, mit was wir mir irgendwas mischen können, schreib's doch bitte gerne in die Kommentare. Würde mich freuen. In diesem Sinne, ein Prosit. Habe die fucking Ehre.